السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Durch die Segnungen Allahs gibt es in der Jamaat steigt die Tendenz, die Kinder für die Jamaat zu widmen, Waqf zu machen, und ich bekomme täglich Briefe von Eltern, und manchmal ist es so, dass jeden Tag 20 bis 25 solche Briefe kommen, in denen Eltern ihre zukünftigen Kinder für das Waqf Tahriq zu genehmigen wünschen. Als Hazrat Khalifatul Masih Rabbi Rahmatullah dieses Projekt gründete, war dies temporär zeitlich beschränkt, und danach hat er dies ausgeweitet für immer. Und in der Jamaat, vor allem Mütter, haben in jedem Land diesem Projekt sich gewidmet. Und vor 12, 13 Jahren, als die Jamaat sich darum kümmerte, war die Anzahl über 28.000 Kinder. Und nun, durch die Segnungen Gottes, ist die Anzahl bis auf 61.000 gewachsen, von denen über 36.000 Jungen sind und der Rest Mädchen. Man kann quasi sagen, dass mit der Zeit die Aufmerksamkeit weiter wächst, die Kinder vor der Geburt der Jamaat zu widmen. Aber die Kinder nur für die Jamaat, für das Waqf zu widmen, reicht nicht aus, und damit enden nicht die Verantwortungen der Eltern, sondern sie werden größer. Sicherlich ist es so, dass ein Ahmadi-Kind, die Erziehung eines Ahmadi-Kindes, die Eltern gewährleisten müssen. Und die Eltern wünschen das Beste für ihr Kind und geben ihm religiöses und weltliches Wissen, geben ihm Bildung und kümmern sich auch um ihr religiöses Wohl, wenn sie religiöse Menschen sind. Aber man muss auch wissen, dass jedes Kind und vor allem jedes Waqf-Kind der Jamaat gehört und eine Treuhandschaft ist, und ihn gut zu erziehen und zu einem guten Bestandteil der Gesellschaft zu machen, ist die Pflicht der Eltern.
die Erziehung der Waqf-e-Nau-Kinder, ihre religiöse und weltliche Bildung, die Aufmerksamkeit, sie zu bilden und sie gut auszubilden und dann der Jamaat zu präsentieren, ist auch deswegen eine große Verantwortung, da vor der Geburt die Eltern versprechen, dass sie alles, egal wer bei ihnen geboren wird, ob Junge oder Mädchen, sie ihnen dieses Kind für Gott, für den Glauben Allahs, für die Religion Allahs, für die Vollendung der Mission des wahren Liebenden des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welche die wahre Lehre des Islam endgültig in der Welt verbreiten möchte, diese Mission Gottes Rechte zu erfüllen und die Welt dahingehend aufmerksam zu machen. Es ist die Mission, einander die Rechte voneinander zu erfüllen und die Lehre des Islams an jedes Individuum der Welt weiterzutragen. Das sind die Gründe dafür, weswegen die Kinder gewidmet und Waqf gemacht werden. Das ist keine kleine Verantwortung der Eltern der Waqf-e-Nau, vor allem die Mutter, bevor ihr Kind geboren wird, macht ein Versprechen, geht ein Versprechen mit Gott ein und widmet ihr Kind Gott und sie schreiben dem Kalifen der Zeit, dass wir genauso wie die Mutter von Maria Allah versprechen, dass wir unser Kind widmen und zum Waqf-e-Nau präsentieren und beten in den Worten des heiligen Koran. O mein Herr, alles, was in meinem Bauch ist, möchte ich dir widmen. Ich weiß nicht, ob dies ein Junge ist oder ein Mädchen, aber egal, welches Kind das ist, es ist mein Wunsch und mein Gebet, dass dieses Kind ein Diener des Glaubens sei. So nimm mein Gebet und meinen Wunsch an und akzeptiere es. Wahrlich, du bist der Allhörende, der Allwissende. Du sollst also mein demütiges Gebet erhören. Du kennst und weißt, dass dieses Gebet der Ruf meines Herzens ist. Das ist der Wunsch der Mütter vor der Geburt. Und das sollte auch der Wunsch einer Ahmadi-Mutter sein, wenn sie ihr Kind dem Waqf-e-Nau präsentiert, und auch die Eltern gehören dazu. Wenn dieses Gebet die Mutter des Waqf-e-Nau-Kindes betet, dann muss man auch die Verantwortungen vor Augen haben, die wichtig sind, um dieses Versprechen zu erfüllen und das Gebet in Erfüllung bringen zu lassen. Und dahingehend haben Eltern, Väter wie Mütter große Verantwortungen. Wenn das Kind in Waqf-e-Nau ist, dann geschieht dies aufgrund des Wunsches von Vater und Mutter beiden. Allah hat dieses Gebet im Heiligen Koran nicht deswegen niedergeschrieben, weil dies ein Märchen oder eine Erzählung von vergangener Zeit sein soll, sondern Allah hat dieses Gebet so sehr gefallen und hat deswegen es im Heiligen Koran genannt, damit die zukünftigen Mütter dieses Gebet sprechen und so ihre Kinder für den Glauben, für große Opferbereitschaft bewegen. Jeder Gläubige versucht und verspricht, den Glauben der Welt vorzuziehen. Aber diejenigen, die ihr Kind Waqf machen und widmen, sie müssen solche sein, die das Horizont erreichen und den Höhepunkt erreichen. Wenn von Beginn an Vater und Mutter in ihren Kindern einpflanzen, dass sie Waqf sind, und wir euch nur lediglich für den Dienst an den Glauben gewidmet haben und Waqf gemacht haben, und das muss der Sinn deines Lebens sein. Und wenn sie auch beten,
dann werden die Kinder mit einem Geist aufwachsen, dass sie dem Glauben dienen möchten. Sie werden nicht mit einem Geist aufwachsen, dass sie Geschäftsmänner sein wollen, dass sie Sportler sein wollen, dass sie diese oder jene Abteilung annehmen wollen, sondern sie werden fragen und sagen, ich bin Waqf-e-Nau. Die Jamaat möge mir sagen, der Kalif der Zeit möge mir sagen, in welche Abteilung ich gehen soll. Ich habe keinen Zweck mit der Welt. Meine Mutter hat vor meiner Geburt ein Versprechen geleistet und die Gebete, die sie vor meiner Geburt verrichtet hat und meine Erziehung auf eine Weise geleistet hat, dass ich statt zu der Welt zu gehen, den Glauben suche. Das ist eine Glückseligkeit, die ich genieße, dass meine Mutter ihre Gebete gerichtet hat an Gott und Gott diese akzeptiert hat. Und die Erziehung, die sie für mich geleistet hat, hat Allah fruchten lassen. Und nun möchte ich ohne irgendein weltliches Ziel und ohne irgendeinen weltlichen Wunsch lediglich des Glaubens wegen mich opfern und widmen. Das ist die Denkweise, die Waqf-e-Nau, wenn sie ihr Waqf noch einmal lebendig machen und noch einmal bestätigen, wenn sie im Alter von 15 Jahren dies tun, das müssen sie leisten. Und ich habe die Organisatoren auch verschiedene Anweisungen hierzu gegeben, dass man schriftlich von den Kindern schriftlich dies bestätigen lassen soll, ob sie dem Waqf, ob sie es wünschen, im Alter von 15 Jahren zum Waqf zu gehören oder nicht. Und wenn sie 20, 21 Jahre alt sind und mit ihrer Bildung abgeschlossen haben, ist es für sie alle wichtig, diejenigen, die nicht in der Jamia sind, dass sie dieses Versprechen noch einmal leisten und danach, wenn jemandem gesagt wird, dass er irgendwo sich weiterbilden soll, dann muss er dies wieder schreiben und fragen. Zu jeder Stufe muss ein Waqf-e-Nau selbst, gemäß seinem inneren Wunsch, muss er auch zeigen, dass er dieses Waqf beibehalten möchte. Dazu, wie ich gesagt habe, habe ich bereits ausführlich berichtet, sehr oft. Kein Waqf-e-Nau-Kind darf jemals denken, dass wir Waqf gemacht haben und deswegen, wie werden wir weltlich vorankommen oder dass dieser üble Gedanke im Herzen kommt, dass wie wir unseren Eltern finanziell dienen können oder wie wir ihnen anderweitig dienen können, körperlich dienen können. In den letzten Tagen habe ich eine Klasse mit den Waqf-e-Nau hier gehabt und ein Junge fragte mich, wenn wir Waqf sind und der Jamaat 24 Stunden uns widmen, dann wie können wir unseren Eltern finanziell oder körperlich dienen oder auf irgendeine Art und Weise dienen? Wie soll das funktionieren? Dass diese Frage überhaupt entsteht, zeigt, dass die Eltern seit der Kindheit ihren Waqf-e-Nau-Kindern dies nicht im Herzen eingepflanzt haben, dass wir dich Waqf gemacht haben und Gott gewidmet haben und du gehörst nur und nur der Jamaat und gehörst nicht uns, sondern gehörst der Jamaat. Auch deine Geschwister können sich um uns kümmern. Du musst dich dem Kalifen der Zeit widmen und seinen Befehlen gehorchen und so das tun, was er sagt. Das Gebet von Marias Mutter enthält das Wort Muharraran und das bedeutet genau dies. Ich habe dieses Kind von weltlichen Verantwortungen abgeschnitten und es ist mein Gebet, dass er nur religiöse Verantwortungen bekommt und diese Priorität hat.
Jene Mütter und Väter, als erstes möchte ich sagen, solchen Eltern, dass es reicht nicht aus, nur Waqf-e-Nau, den Namen Waqf-e-Nau zu nennen, sondern Waqf ist eine große Verantwortung. Bis zur Jugend des Waqf-e-Nau ist es die Verantwortung der Eltern und danach seine eigene Verantwortung. Es gibt Jungen und Mädchen, die weltlich sich weitergebildet haben, zeigen großen Eifer und sagen, wir möchten der Jamaat dienen. Aber später gibt es auch solche Beispiele, dass sie die Jamaat verlassen, weil ihnen das Gehalt nicht ausreicht, weil sie sagen, das reicht uns nicht aus. Wenn man ein großes Ziel hat, dann muss man mit Opferbereitschaft vorangehen. Das wird passieren. Man muss opferbereit sein. Und seit der Kindheit, wenn man seit der Kindheit den Waqfin das lehrt, dass man mit Waqf-e-Zindagi, dass es nichts Größeres gibt als Waqf-e-Zindagi, und die sollten nicht weltlich gesehen auf andere schauen, statt darüber nachzudenken, dass mein Klassenkamerad sich gebildet hat und Hunderttausende Euro verdient und ich kann in einem ganzen Monat nicht so viel verdienen wie er in einem Tag. Dieser Gedanke sollte nicht sein, sondern es sollte sein, dass der Status und der Rang, den Allah mir gegeben hat, viel größer und wertvoller ist als das weltliche Geld. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wir sollten seine Anweisungen vor Augen halten, dass man auf diejenigen schauen soll, die weniger haben als man selbst, und spirituell gesehen soll man auf jene schauen, die mehr haben, damit man nicht weltlich sich einen weltlichen Wettkampf aufsetzt und aussetzt, sondern einem spirituellen. Diejenigen, die sich schon gebildet haben, die Waqf-e-Nau, sollten selbst auch, die ihre Bildung abgeschlossen haben, sollten sich nicht um ihr Äußeres und ihr Geld kümmern und ihre Finanzen kümmern, sondern um ihre Spiritualität sollten sie sich kümmern. Der verheißene Messias a.s. hat von jedem Ahmadi verlangt, dass sein Rang sehr hoch sein muss. Eine Person, deren Eltern vor der Geburt ihn für den Glauben gewidmet haben und für ihn gebetet haben, wie sehr muss er dann versuchen, diese Ränge der Spiritualität anzustreben? Der verheißene Messias sagt, ich erachte es als meine Pflicht, meiner Jamaat dieses Testament zu erlassen und ihr zu sagen, jeder in Zukunft hat die Wahl, dem zuzuhören oder nicht und dem zu folgen oder nicht. Aber ich sage euch, wenn jemand Erlösung möchte und ewiges Leben und ein reines Leben möchte, dann soll er sein Leben Gott widmen und jeder soll sich Sorgen machen, dass er jenen Rang erlangt, dass er sagen kann, mein Leben, mein Tod, mein Opfer, meine Gebete gehören allein Allah. Und er soll wie Hazrat Ibrahim, seine Seele soll sprechen, Aslamtu li Rabbil Alamin. Ich bin ein Gehorsamer meines Herrn. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, solange der Mensch sich nicht in Gott verliert und nicht einen Tod für Gott erleidet, kann er nicht ein neues Leben bekommen. Deswegen, ihr, die euch mit mir verbunden habt, ihr seht, dass das Waqf für Gott mein eigentliches Bestreben und Sinn und Zweck ist. Das ist der Grundstein und das ist der Sinn und Zweck. Ihr sollt in euch schauen, wie viele es von euch gibt, die diese meine Praxis für sich auch wünschen und ihr Leben für Gott widmen und das lieben, dass sie ihr Leben für Gott widmen.
Die Waqf-e-Nau sollten mehr als normale Ahmadis, gewöhnliche Ahmadis versuchen, diesen Rang zu erlangen. Auch andere machen Waqf für den Glauben. Nicht jeder kann Waqf machen. Allah hat auch gesagt, dass es eine Gruppe von euch geben soll, die sich den Glauben aneignet und die anderen ermahnt. Es gibt auch Leute, die in weltlichen Dingen beschäftigt sind, aber der verheißene Messias Islam hat auch gesagt, dass selbst wenn ihr weltlichen Arbeiten nachgeht, sollt ihr Gottesfurcht besitzen und sollt den Glauben immer den Vorrang vor dem Weltlichen geben. Die Waqf-e-Nau sollten ihre Enthaltsamkeit und Einfachheit erhöhen, ihre Opferbereitschaft erhöhen und sie sollten nicht denken, dass wir finanziell schwach sind und unsere Geschwister uns als minderwertig erachten werden oder unsere Eltern uns nicht die Aufmerksamkeit widmen werden, wie sie es anderen tun. Erstens sollten die Eltern diesen Gedanken überhaupt nicht haben in ihrem Herzen, dass der Waqf-e-Zindagi minderwertig ist. Der Rang des Waqf-e-Zindagi ist sehr hoch und viel höher als das der anderen. Und es sollte in ihren Augen genauso sein. Aber die Waqf-e-Zindagi sollten selbst auch immer sich als den demütigsten Menschen der Welt sehen. Die Waqf-e-Nau sollten ihren Rang der Opferbereitschaft erhöhen und den Rang ihrer Gebete auch erhöhen. Sie sollten ihre Treue erhöhen. Sie sollten ihr Versprechen und das Versprechen ihrer Eltern erfüllen und alle ihre Fähigkeiten dafür aufwenden, dies zu tun. Für den Glauben sollten sie arbeiten. Sie sollten für die Erhöhung des Glaubens und Erhabenheit des Glaubens arbeiten. Dann gibt Allah ihnen auch. Und Allah lässt sie nicht ohne Lohn. Der verheißene Messias Islam hat an einer Stelle über die Erfüllung der Versprechen mit Treue gesagt. Allah hat im heiligen Koran genau deswegen Hazrat Abraham a.s. gelobt, so wie er sagt, Abraham hat sein Versprechen eingehalten. Ihr sollt also euer Versprechen einhalten und das Einhalten der Versprechen ist nichts Gewöhnliches und Kleines. Und jenes Versprechen, das das Versprechen des Waqf-e-Zindagi ist, über das der verheißene Messias ﷺ mit schmerzvollen Worten gesagt hat, das, was ich zitiert habe. Wie groß ist dieses Versprechen? Wenn jeder Waqf-e-Nau, Junge und Mädchen, dieses Versprechen mit Treue versucht zu erfüllen, dann würden wir in der Welt eine Revolution hervorrufen. Es gibt junge Ehepaare, die zu mir kommen und sagen, ich bin Waqf-e-Nau, meine Frau ist auch Waqf-e-Nau, mein Kind ist auch Waqf-e-Nau. Oder die Mutter sagt, ich bin Waqf-e-Nau, oder der Vater sagt, ich bin Waqf-e-Nau und mein Kind ist Waqf-e-Nau. Das ist sehr lobenswert, sehr schön. Aber den wahren Nutzen davon kann die Jamaat nur dann haben, wenn sie mit Treue ihr Waqf erfüllen, das Versprechen ihres Waqfs erfüllen. Der verheißene Messias ﷺ hat in Bezug auf Hazrat Ibrahim a.s. die Treue erläutert und weiter ausgeführt. Der verheißene Messias ﷺ sagt, die Nähe Gottes, der Weg, die Nähe Gottes zu erreichen, besteht darin, dass man Aufrichtigkeit und Wahrhaftigkeit für ihn zeigt, dass man Wahrheit zeigt und dass man wahrhaft treu ist Allah gegenüber. Hazrat Ibrahim a.s. hat die Nähe Gottes erlangt, und zwar aus genau dem gleichen Grund. Deswegen hat Allah gesagt, bei Ibrahim allazi wafa, Abraham war jener, der Treue zeigte.
Gott gegenüber Treue zu zeigen, Aufrichtigkeit zu zeigen, Wahrhaftigkeit zu zeigen, erfordert vom Menschen, dass er einen Tod erleidet, einen gewissen. Solange der Mensch sich nicht von jeglichen Vorzügen und Gelüsten der Welt bereinigt und jede Demut und jedes Opfer und jede Härte auf sich nimmt für Gott, bereit ist, jedes Opfer und jede Härte auf sich zu nehmen, kann er nicht diese Eigenschaft bekommen. Götzendienst heißt nicht nur, dass man einen Baum oder einen Stein anbetet, sondern alles, was von der Nähe Gottes wegführt und Oberhand über ihn gewinnt, ist ein Götze. Und der Mensch hat so viele Götzen in sich versammelt, dass er gar nicht weiß, dass er Götzendienst leistet. In der heutigen Zeit sind Dramen Götzen, Internet ist ein Götze, das Geldverdienen ist ein Götze, andere weltliche Wünsche sind Götzen. Falls der Messias sagt, der Mensch weiß gar nicht, dass er Götzendienst leistet und er tut dies. Solange, sagt der falsche Messias Islam, ihr nicht nur euch Gott widmet und für ihn bereit seid, alle Härten auf euch zu nehmen, kann man nicht die Eigenschaften der Aufrichtigkeit und Wahrhaftigkeit erlangen. Abraham a.s. hat den Titel bekommen, der falsche Messias Islam sagt, Abraham a.s. hat diesen Titel bekommen. Hat er diesen Titel etwa einfach so bekommen? Nein. Ibrahim al-Wafa hat er dann gehört, diesen Titel, als er bereit war, seinen Sohn zu opfern. Allah möchte praktische Taten sehen. Und er kann nur durch praktische Taten zufriedengestellt werden. Und praktische Taten kommen durch Schmerzen und Leiden. Durch Schmerz und Leid. Der Mensch muss die guten Werke, die er tut, dafür und um Gott zufriedenzustellen, muss er Opfer erbringen und sich mit Leid, er muss Leid erfahren, aber der Mensch bleibt nicht immer im Leid. Es kann sein, dass es ist sicherlich leidvoll, etwas zu tun, aber er bleibt nicht im Leid. Wenn er bereit ist, für Gott Leid zu erfahren und Schmerzen zu erfahren, dann lässt Allah ihn auch gar nicht im Leid stehen. Als Abraham a.s. Dem Gebot Gottes folgte und seinen Sohn opfern wollte und vollständig bereit war, dies zu tun, da errettete Gott seinen Sohn. Sowohl der Sohn wurde errettet, als auch die Schmerzen, die der Vater hatte in Bezug auf die Opferung, wurden beseitigt. Abraham a.s., sagte der Messias a.s., wurde ins Feuer geworfen, aber das Feuer konnte ihm nichts antun. Auf dem Wege Allahs muss man bereit sein, Schmerzen zu erleiden. Wenn der Mensch bereit ist, für den Weg Allahs Schmerzen zu erleiden, dann errettet Allah sogar vor diesen Schmerzen. Das ist der Rang, den wir brauchen, um Gottes Liebe zu erlangen, um seine Segnungen zu erlangen. Dies hat uns der verheißene Messias Islam gelehrt und vor uns präsentiert. Und er hat auch von uns erwartet, dass wir versuchen werden, dieses Niveau zu erlangen. Diesen Rang sollte nicht nur jeder Waqf Now versuchen zu erreichen, sondern jeder Waqf Zindagi sollte wissen, solange die Ränge der Opferbereitschaft nicht wachsen, sind unsere Ansprüche, ein Waqf Zindagi zu sein, nur oberflächlich. Es gibt Mütter, die sagen, wir sind in Kanada, unser Sohn ist in Pakistan, Murabbi oder Waqf Zindagi. Lassen Sie ihn doch hier arbeiten, in Kanada arbeiten, damit er zu uns kommt. Wenn Sie Waqf gemacht haben, wie können Sie dann solche Wünsche äußern? Wie können Sie dann solche Wünsche äußern? Es gibt keine Wünsche mehr. Wie ich gesagt habe, es wächst
Mm, Eltern widmen ihre Kinder immer mehr im Waqf-e-Nau-Scheme. Das ist sehr gut. Aber das muss man für Allah tun und nur für Allah tun und nicht, wenn die Umstände sich ändern, dass man sein Versprechen nicht mehr erfüllt oder schwach wird. Der verheißene Messias Islam hat gesagt, ohne Schmerzen könnt ihr nicht Opfer erbringen. Wenn die Umstände sich geändert haben, dann müssen wir uns diesen Umständen aussetzen. Vor allem diejenigen, die Waqf gemacht haben oder deren Eltern ihre Kinder gewidmet haben und dies auch bestätigt haben, die Kinder, dass sie ihr Waqf bestätigen. Wie der verheißene Messias Islam gesagt hat, wenn der Mensch bereit ist, für Gott jegliches Opfer zu erbringen, dann gewährt Allah ihm. Er lässt ihn nicht alleine stehen und er gibt ihm, ohne zu rechnen. Möge Allah allen Waqf-e-Nau und auch allen Eltern von Waqf-e-Nau ermöglichen, den wahren Geist des Waqf zu verstehen und so ihre Versprechen zu erfüllen und das Niveau ihrer Opfer immer weiter wachsen und steigen zu lassen. Ich möchte auch über einige organisatorische Dinge und über ein paar Regeln etwas sagen über Waqf-e-Nau. Es gibt auch falsche Gedanken in den Köpfen von Waqf-e-Nau, dass sie denken, dass sie einer anderen Organisation deswegen angehören. Sicherlich sind sie ausgezeichnet, aber mit dieser Auszeichnung haben sie auch große Verantwortungen und deswegen werden sie nicht besonders behandelt, sondern mit dieser Auszeichnung müssen sie ihre Opferbereitschaft erhöhen. Es gibt Menschen, die in den Köpfen ihrer Waqf-e-Nau-Kinder diese Sache einpflanzen, dass ihr was Spezielles und Besonderes seid. Und die Konsequenz ist, dass wenn sie älter werden, dann denken sie sind etwas Besonderes. Und diese Frage, habe ich auch gesehen, wurden auch in Kanada gestellt. Und solche Gedanken gibt es auch hier. Sie haben überhaupt nicht den Geist des Waqfs verstanden und möchten nur den Titel des Waqf-e-Nau haben und denken, dass wir etwas Besonderes sind, spezielle Menschen sind. In einigen Menschen kommt der Gedanke, da wir Waqf-e-Nau sind, brauchen wir in Nasirat oder Lajna oder wenn sie jung sind, Atfal und Khudam al-Ahmadiyya sich nicht zu beteiligen. Wir haben eine andere Organisation, denken sie. Das ist absolut falsch, wenn jemand dies denkt. Jeder Amtsinhaber der Jamaat, selbst der Amir Jamaat, ist ein Mitglied einer Zali-Tanzim, je nachdem wie alt er ist. Jedes Waqf-e-Nau-Mädchen und jeder Waqf-e-Nau-Junge muss wissen, dass sie Mitglieder ihrer Unterorganisation sind, je nachdem wie alt sie sind, und es ist für sie verpflichtend, an den Programmen der Zali-Tanzims teilzunehmen. Und derjenige, der dies nicht tut, über den kann der Sadr der Zali-Tanzim mir berichten, dass er dies nicht tut. Und wenn dieser Waqf-e-Nau nicht reformiert werden kann, dann wird ein solcher Junge oder Jugendlicher von der Waqf-e-Nau-Scheme verabschiedet. Es gibt einige Waqf-e-Nau-Programme, Zali-Tanzim-Programme und man muss miteinander diese koordinieren. Und man kann auch solche Zeiten festlegen, in denen die Zali-Tanzims ihre Programme machen können und Waqf-e-Nau-Shoba ihre Programme machen kann und keine Clash stattfindet. Das sollte man immer beachten. Wie ich gesagt habe, die Waqf-e-Nau sind ausgezeichnet, aber um etwas Besonderes zu sein, müssen sie auch beweisen. Was müssen sie beweisen? Dass sie besonders sind, was den Glauben angeht und den Kontakt mit Allah angeht. Dann können sie sich als besondere Menschen bezeichnen.
dass sie mehr Gottesfurcht besitzen als andere. Dann können sie als etwas Besonderes gelten. Dass ihr Niveau der Gebete höher ist als das anderer Menschen, dann können sie sich als speziell und besonders bezeichnen. Dass sie neben den Pflichtgebeten auch Nawafil verrichten, freiwillige Gebete verrichten, dann können sie als etwas Besonderes angesehen werden. Ihre moralischen und charakterlichen Eigenschaften müssen höher sein, müssen ganz hoch sein. Das ist ein Kennzeichen, etwas Besonderes zu sein. Ihre Rede, ihre Art und Weise zu sprechen muss sich auszeichnen vor anderen. Und man muss sehen, dass dieser Mensch eine große Erziehung genossen hat und den Glauben der Welt immer vorzieht. Dann können sie als speziell und besonders gelten. Und wenn es Mädchen sind, dann muss ihre Verhüllung und ihre Barda und ihre Kleidung dem islamischen Gebot folgen. Und auch andere sollen bestätigen, dass wirklich sie sogar in dieser Atmosphäre, in dieser Gesellschaft eine besondere Barda und eine besondere Kleidung tragen, dann können sie als besonders gelten. Und wenn es Jungen sind, dass dann ihre Blicke vor Keuschheit niedergehen, statt hier und da sich zu ergötzen, dann können sie als besonders gelten. Dass sie Internet und statt sich in absurden Dingen zu verwickeln, sollen sie ihre Zeit verbringen, um in Glauben voranzukommen, dann können sie als etwas Besonderes gelten. Das Äußere der Jungen soll sie auszeichnen vor anderen, dann können sie als etwas Spezielles und Besonderes gelten. Sie sollen jeden Tag den Heiligen Koran rezitieren und die Gebote des Heiligen Koran suchen, die Jungen und die Mädchen, Waqfineno, dann können sie als speziell bezeichnet werden und besonders bezeichnet werden. Wenn sie in den Seli-Tanzims und in den Jamaat-Programmen besser und mehr teilnehmen als andere, dann können sie sich als dann sind sie etwas Besonderes. Was die Güte und die Gebete für ihre Eltern angeht, wenn sie mehr dies tun als ihre Geschwister, dann ist dies ein Kennzeichen. Wenn es zu Eheschließungen kommt, statt auf Weltliches zu achten, wenn sie dem Glauben den Vorzug geben und diese Beziehungen auch einhalten, dann können sie als etwas Besonderes gelten. Und dass sie dem Glauben folgen, den Geboten des Glaubens folgen und ihre Bindungen und Beziehungen erfolgreich machen. Wenn sie Geduld besitzen, mehr als alle anderen Menschen Geduld besitzen, statt sich zu streiten und Unfrieden zu stiften und sich da beschützen und sogar Versöhnung schaffen, dann sind sie ausgezeichnet. Wenn sie im Tabligh ganz weit vorne sind, dann sind sie etwas Besonderes. Wenn sie in der Gehorsamkeit zum Khilafat und in der Implementierung der Gebote des Khilafats an erster Stelle stehen, dann sind sie etwas Besonderes. Wenn sie mehr Opfer erbringen als andere, wenn sie größeren Mut besitzen als andere, dann sind sie etwas Besonderes. Wenn sie mehr Demut besitzen, selbstlos sind und mehr als alle andere, wenn sie Hochmut hassen und Dschihad gegen Hochmut führen, dann sind sie besonders ausgezeichnet. Wenn sie meine Khutbat auf MTA hören und jedes Programm, das mit mir stattfindet, hören, damit sie immer Rechtleitung bekommen, dann sind sie etwas Besonderes. Wenn all dies und alle anderen Sachen, die Allah liebt, wenn sie dies tun und alle Dinge, die Allah nicht mag, wenn sie sich und er ermahnt hat, dies nicht zu tun, wenn sie dies einhalten, dann sind sie sicherlich solche Menschen, die sehr besonders sind und sehr ausgezeichnet sind. Sonst gibt es überhaupt keinen Unterschied zwischen ihnen und anderen. Die Eltern sollten dies immer beachten und sollten dementsprechend ihre Kinder erziehen. Denn wenn dies vorhanden ist, dann hat Allah sie zu dem Mittel gemacht, eine Revolution in der Welt hervorzurufen. Wenn dies nicht so ist
und die Welt ihrem Vorbild nicht folgt, dann sind sie nicht speziell und besonders, sondern sie erfüllen ihre Pflichten nicht und sie werden in Gottes Augen zu denjenigen gehören, die ihre Eide gebrochen haben und nicht treu waren, untreu waren. Wenn die Eltern ihre Kinder erziehen, dann sind sie verantwortlich dafür, dass sie ihre Kinder in dieser Hinsicht zu besonderen Kindern machen. Und wenn sie älter werden, dass diese Waqf-e-Nau selbst diese Besonderheit und diese Kennzeichen anstreben. Wie ich gesagt habe, der Erlangung von religiösem Wissen, während der Erlangung von weltlichem Wissen, gibt es verschiedene Phasen, die man durchmacht, und Sie sollten die Jamaat fragen, wo wir hingehen sollten, statt immer selbst zu entscheiden. Über die Auswahl der Gebiete sollten die Waqf-e-Nau Jungen, wie ich bereits gesagt habe, in der Jamia gehen und versuchen, Murabbi und Muballigh zu werden. Das sollte die erste Priorität sein. Das ist zurzeit notwendig. Die Jamaat wächst durch die Segnungen Allahs. Nicht nur in jenen Ländern sehen wir neue Jamaats, wo eine lange Zeit seit der Gründung der Jamaat vergangen ist, sondern viele neue Länder gibt uns Allah. Und dort entstehen die Jamaats. Und wir brauchen in jedem Land unzählige Murabbiyan und Muballighin. Dann brauchen wir für Krankenhäuser Ärzte. In Pakistan, Rabwa, brauchen wir viele Fachärzte. In Qadian brauchen wir im Krankenhaus Ärzte. Wenn man hier von dort nicht hingehen kann, dann kann man das aus anderen Ländern tun. Die Waqf-e-Nau in jedem Land sollen sich dahingehend kümmern. Wir brauchen Fachärzte. Es ist eine große Lücke, dass wir sehr wenige Fachärzte haben. Wir brauchen Ärzte in Afrika und Ärzte jeglicher Richtung. Dann gibt es ein großes Krankenhaus in Guatemala, da kann man auch aus Kanada gehen. Dort brauchen wir Ärzte. Und dieser Bedarf wird in Zukunft wachsen. In Indonesien brauchen wir Ärzte. Und je mehr die Jamaat wachsen wird, desto mehr wird dieser Bedarf auch wachsen. Deswegen sollten Sie sich fachlich weiterbilden und aus diesen Ländern hohe Bildung erlangen, und mit großer Erfahrung sollten die Waqf-e-Nau nach vorne kommen. Und dort, wo man hingehen kann, in den Ländern, sollte man hingehen. Sie sollen sich widmen und ihre Bereitschaft zeigen, dann wird die Jamaat sie dahin schicken. Genauso brauchen wir Lehrer, Lehrerinnen und Lehrer, Jungen und Mädchen. Dahingehend soll man sich kümmern. Wir brauchen einige Architekten und Ingenieure, die auch in der Bauabteilung arbeiten, damit die Moscheen und Missionshäuser und Schulen und Krankenhäuser richtig durch Planung weiterentwickelt werden können und wir die Finanzen der Jamaat ersparen können und etwas Besseres leisten können. Dann brauchen wir auch im medizinischen Bereich, außer Ärzte, brauchen wir auch Menschen. Das sind einige Abteilungen, die ich genannt habe, die Jamaat sofort braucht. In Zukunft werden die Bedürfnisse je nach Situation auch sich ändern. Wir brauchen auch einige Waqf-e-Nau. Es gibt auch Wünsche, die Waqf-e-Nau in verschiedenen Abteilungen haben. Und wenn Sie mich fragen, dann erlaube ich Ihnen auch, sich Bildung anzueignen in dem Bereich, der Ihnen gefällt. Aber ich möchte den Schülern auch sagen, dass sie auch in die Forschung gehen sollen, in der Wissenschaft. Waqf-e-Nau genauso wie auch andere Studenten. Es gibt verschiedene Naturwissenschaften und wenn wir die besten Naturwissenschaftler bekommen, dann können wir auch solche Menschen haben, die nicht nur
religiöses Wissen verbreiten und die Welt wird von ihnen religiöses Wissen erlangen, sondern auch, sie werden auch solche Menschen sein, die weltliches Wissen verbreiten und die Welt wird nach ihnen dürsten. Die Waqf-e-Nau, auch wenn sie in der Welt arbeiten, ihr Ziel wird sein, durch dieses Wissen und durch diese Arbeit die Gotteseinheit der Welt zu zeigen und seinen Glauben zu verbreiten. Genauso brauchen wir in anderen Abteilungen Waqf-e-Nau. Aber die Priorität ist, und jeder sollte dies wissen, dass er Waqf-e-Zindagi ist. Und jederzeit muss ich meine weltliche Arbeit beiseite legen und dem Glauben dienen, ohne irgendeine Entschuldigung. Eine wichtige Angelegenheit, die jeder Waqf-e-Nau wissen sollte, ist, dass ihnen die Erlaubnis gewährt wird, temporär etwas Weltliches zu tun oder weltliche Arbeit zu leisten. Aber diese weltliche Arbeit darf sie nicht daran hindern, sich religiös weiterzuentwickeln, Khidmat zu machen, zu dienen und Gottesdienste zu leisten, sondern sie sollten immer weiter versuchen, hohe Niveaus, hohe Ränge dessen zu erlangen, und das muss ihre erste Priorität sein. Sie sollen die Erklärung Tafsir des Heiligen Koran lernen und die Bücher des Verheißten Messias al-Islam lesen. Das ist wichtig für jeden Waqf-e-Nau. Die Shoba Waqf-e-Nau hat bis zum Alter von 21 Jahren ein Nisab veröffentlicht. Danach ist es ihre Aufgabe, ihr Wissen weiter zu erweitern. Das ist eine Pflicht für sie. Ich möchte auch den Lehrern sagen, ich möchte auch den Eltern sagen, egal wie sehr sie ihre Kinder erziehen, dies kann keine Wirkung haben, solange ihre Taten ihren Worten nicht entsprechen. Die Eltern sollten den Zustand ihrer Gebete verbessern und zu einem Vorbild machen. Wenn sie den Heiligen Koran lehren wollen, dann müssen sie auch Vorbilder zeigen. Und sie müssen ein Beispiel an hohen Werten sein. Sie müssen auch selbst sich um religiöses Wissen kümmern. Sie müssen auch selbst praktische Beispiele zeigen, hohe Beispiele zeigen, dass sie die Lüge hassen. Sie müssen in den Häusern, auch wenn sie von irgendeinem Amtsinhaber Leid erfahren haben, dürfen sie niemals gegen das Nizam oder gegen die Amtsinhaber sprechen. Auf MTA sollten sie mindestens meine Freitagsansprachen und Reden hören. Und dies sind nicht nur Dinge, die die Eltern der Waqf-e-Nau betreffen, sondern jeder Ahmadi, der möchte, dass seine Kinder mit dem Nizam-e-Jamaat verbunden bleiben, muss seine Häuser zu Ahmadi-Häusern machen. Sie sollen sie nicht zu weltlichen Häusern machen. Sonst werden die nächsten Generationen in der Welt sich verirren und dann sich von der Ahmadiyyat entfernen und von Gott entfernen und sich ihr Jenseits und ihr Diesseits zerstören. Möge Allah es ermöglichen, dass nicht nur die Waqf-e-Nau Kinder Gottes Nähe erlangen, sondern auch ihre nahen Verwandten sie davor beschützen, einen schlechten Ruf zu bekommen. Und jeder Ahmadi möge ein solcher Ahmadi sein und werden, den der verheißene Messias al-Islam gewünscht hat und uns immer wieder dazu ermahnt hat, damit in der Welt wir schnell die Ahmadiyyat und den wahren Islam sehen und die Fahne des wahren Islams weht. Der verheißene Messias al-Islam sagt uns ermahnend an einer Stelle, der Mensch denkt, wenn er ein oder zwei Dinge getan hat, dass er Gott zufriedengestellt hat, obwohl dies nicht so ist. Gehorsamkeit ist eine schwierige Sache. Die Gehorsamkeit der Gefährten war wahre Gehorsamkeit. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, denkt ihr, dass Gehorsamkeit etwas Einfaches ist? Jener, der nicht vollständig gehorsam ist, schadet dieser Jamaat. Es gibt nicht nur ein Gebot, sondern viele Gebote. Genauso wie es viele Türen zum Paradies gibt. Die einen treten von der einen Tür ein, die anderen von der anderen. Genauso gibt es für die Hölle verschiedene Türen. Es soll nicht so sein, dass ihr die eine Tür
der Hölle für euch verschließt, aber die andere Tür offen lasst. Dann sagte der Messias weiter, der Mensch soll nicht nur, wenn er Bett gemacht hat, denken, dass diese Jamaat wahr ist und dass er dadurch nur Segnungen bekommt, sondern Allah kann nicht zufriedengestellt werden mit dem bloßen Glauben, solange nicht auch gute Taten folgen. Ihr sollt versuchen, wenn ihr in dieser Jamaat beigetreten seid, dass ihr gottesfürchtig werdet, rechtschaffen werdet, dass ihr euch vor jedem Übel beschützt, dass ihr eure Zungen sanftmütig haltet, dass ihr Istighfar ständig verrichtet, dass ihr Gebete im Namas rezitiert. Möge Allah uns allen die Kraft geben, diesen Ermahnungen zu folgen, und mögen wir und unsere Nachkommen den Wegen der Rechtschaffenheit und Taqwa und Rechtschaffenheit und Gottesfurcht nachgehen und die Mission des verheißenen Messias Islam erfüllen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.